Jessica Arantes ist Joanne K. Rolings älteste Tochter. J. K. Roling, 55, hat nicht nur Harry Potter geboren, sondern auch drei wundervolle Kinder. Ihre älteste Tochter ist Jessica Arantes. Sie plant mit ihren jungen 27 Jahren nun ihre eigene Zukunft. J. K. Roling ist stolze Mama von drei Kindern. Mit ihrem Mann Neil Murray, mit dem die britische Schriftstellerin seit 2001 verheiratet ist, hat sie die gemeinsamen Kinder David, 18, und Mackenzie, 16. Doch auch aus ihrer ersten Ehe mit dem portugiesischen Journalisten Jorke Arantes hat sie eine Tochter, Jessica Arantes, 27. Nun wächst die Familie um ein weiteres Mitglied. Denn ihre älteste Tochter hat sich nach Berichten der Daily Mail mit ihrem langjährigen Freund Ronny Diaz verlobt. Obwohl viele Fans von J. K. Roling den Namen ihrer erwachsenen Tochter wohl nicht auf dem Schirm haben, ist die hübsche Brünette zumindest in Portugal keine unbekannte. Denn die 27-Jährige arbeitet dort nicht nur als Designerin, sondern auch als Influencerin. Sie hat einen eigenen YouTube-Kanal und gibt Make-up und Beziehungstipps. Jessica Arantes lebt mit ihrem Verlobten in Porto. Na, bei dem privaten und beruflichen Erfolg dürfte die Mama ganz schön stolz sein. Rolings erste Ehe zerbricht aufgrund von Gewalt nach einem Jahr. Tochter Jessica entstammt J. K. Rolings erster Ehe mit Jorke Arantes. Diese war das Gegenteil von Glück und Harmonie. Nach einem Jahr Ehe trennten sich die beiden, weil Jorke gegenüber Roling gewalttätig wurde. Dies gab er gegenüber der Daily Mail einige Jahre später öffentlich zu. Die Autorin packte damals mit ihrer zwei Monate alten Tochter ihre Koffer und zog zurück nach Großbritannien.